What are you doing, Ralin? Come on, come on. Let's build a table for kids. Yeah. Are you measuring? But it's ready to build table. Yay! Ready! Ralin, Mama needs a sewing table, please. Can you please build it for me? Papa has measured everything. Do you want to help, Papa? Come on, come on. Wow, great! You did a great job. You have precision, Ralin. Hier ist noch eine, Schätzchen. Komm doch hin. Du gehst hier rum. Sehr gut machst du. Wow! Nichts mehr. Du musst noch messen. Warum? Aber du hast vergessen. So. Hilfst du? Da. Yeah, merci. Once more. Dankeschön. Fertig. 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 Gut. Sehr schön. Wieder? Mhm. Hier ist noch. Weiter. Da zum Beispiel. Und hier noch. Hier. Hier. Dort. Da. Schön gerade. Perfekt. War sehr gut. Sehr, sehr gerade. So. Merci, Lim. So, jetzt mal üben wir mal. Gib mir mal bitte. Moment. Papa muss hier noch mal das machen.
Thank you, Ralin Papa.